Servus Leute, ich bin wieder da. Diesmal geht es um eine RGB-Lichtsäule, wie man es sehen kann. Das ist so eine 1,10 Meter hohe Lichtsäule. So, ich gehe mal ein bisschen näher ran, um zu zeigen, wie die so aussieht, im ausgemachten Zustand. Das ist so ein Kristallkugelchen Design. Also die funkelt ja auch ganz schön im ausgemachten Zustand. Also das macht schon was hier, sogar wenn die nicht angemacht ist. Dann haben wir nochmal auch Fußstandteil. Das ist auch so in dem Look angepasst zu der Lampe. Ich gehe mal jetzt mal ein bisschen durch, zeige ich mal so, wie die auf der Rückseite auch mal aussieht. Also Chrom mit Kristallkugelchen. Also die sieht echt mega schön aus. So, ich gehe mal kurz durch die Technik, so wie die aufgebaut ist und Funktionen etc. Sachen. Das ist eine Lampe. Die Besonderheit von der Lampe, die verfügt über zwei Controller. Das ist so ein B-Controller. Ich habe jetzt mal in meinen früheren Videos oder ein Video davon habe ich vorgestellt, mehrkanalige Sache, dass jetzt so eine Symbiose, quasi das Besonderheit dieser Lampe, dass die da zwei Controller besitzt. Und wenn man jetzt mal davon ausgehen würde, dass ein Controller so um die 400-500 Effekte mit sich bringt, wobei ich würde sagen, das ist noch mal weit unterschätzt. Der kann mehr und mit zwei Controller, das ist schon nicht mehr aufzuzählen. Und da Möglichkeiten sind bis zum Abwinken, die wird nie. Und zwar nie langweilig. So, wir haben jetzt mal auf der Frontseite rechts haben wir einen Schalter, An-Aus-Schalter. Man kann die Lampe aus- oder anmachen, auch per App, aber damit es einfacher ist, man drückt einen Knopf und ist die Lampe aus. Die Controller speichern natürlich die letzte Position, wo die waren. Beim Wiederanmachen gehen die weiter dort, wo die aufgehört haben. So, im Front haben wir jetzt mal noch so ein Mikrofon. Die Lampe unterstützt auch Soundeffekte. Und auf der linken Seite haben wir noch so einen Controllerschalter, Controller 1, Controller 2. Mitte ist Ausposition, wo kein Controller aktiv ist. So, auf der Rückseite, kurz mal, haben wir jetzt hier DC-Anschluss, Strom und QR-Codes, um die Apps runterzuladen im Play Store, App Store. Die sind absolut frei zugänglich. Da kann man halt mal die Apps runterladen, um die Lampe dann später bedienen zu können. So, ich glaube jetzt genug von Gerede. Ich würde die Lampe jetzt mal anmachen, um zu zeigen, wie die funktioniert, was die da so alles kann. So, jetzt ist die Lampe an. Jetzt würde ich mal zwischen Effekten so ein bisschen rumschalten, um zu zeigen, was da eigentlich so alles möglich ist. Alle Effekte kann ich da nicht abfahren, weil da wird mir jetzt mal ein Tag nicht mal dafür ausreichend. Und wirklich, das ist quasi unmöglich, jetzt mal in einem Video die alle Möglichkeiten der Lampe zu zeigen. Ich würde jetzt nur einfach durchgehen, um ein paar Effekte abspielen, dass man mal so ein Bild bekommt, wie die Lampe so alles macht, was da so an Effekten dabei sind. Ich würde da einfach schnell mal durchtippen, dass dann noch so genug Zeit bleibt, um den anderen Controller auch mal zu zeigen, was der so auch alles kann.
und so weiter. Also da gibt es wirklich mal an Effekten mega viel. So, jetzt haben wir auch mal den zweiten Controller an. Auch mal seine Effekte. Verschiedenste Sachen. Ich würde jetzt mal auch so mal ein paar Stück nehmen, die halt mal so dementsprechend mal noch etwas aussehen können. Es lässt sich leider ein bisschen schwer, das Ganze zu bedienen, mit einer Hand zu filmen, mit der anderen Hand halt mal die Lampe ansteuern. Na gut, ich versuche das Beste oder Bestmögliche, um das gut rüberzubringen. Verzeiht mir, falls wenn irgendwie das nicht so ist, so wie ihr das gerne hättet. So, die schönen Effekte. Also man kann es schon verstehen, glaube ich, ganz gut, was die Lampe da so alles macht. Also da gibt es wirklich sehr viele Sachen. Man kann es farblich bestimmen, wie die Lampe zum Beispiel jetzt mal abliefern soll. Sagen wir so jetzt dieser Effekt. Ich kann sagen, ja, jetzt mach den in Rot, mach den in Grün. Ich kann da wirklich die Richtungen wechseln, sagen, jetzt mach mal von oben nach unten oder von Mitte nach oben und unten und. Also absolut da absolut alles möglich. So, jetzt würde ich mal sagen, wir wechseln jetzt mal zu den Soundeffekten und dann wird es richtig interessant. Da präsentiert sich Lampe echt extrem gut. Das ist das, was die echt sehr gut kann. So, jetzt haben wir Soundeffekte aktiv. Jetzt guckt ihr mal, was die Lampe da abliefert. Wie gesagt, hier gibt es auch mal sehr viele Möglichkeiten. Man kann die Effekte auf verschiedenste Art ablaufen lassen, in verschiedenen Farben. Sogenannte Matrix-Effekte, lineare Effekte. Man kann die Richtung von Effekten wechseln, ob das jetzt mal in so eine Richtung abgehen soll, was man da auch immer möchte. Das ist leider mit der Kamera immer unmöglich aufzufassen, die Saftigkeit von den Farben. Wenn man das live mit dem Auge sieht, dann sind die extrem scharf, extrem. So, ich würde jetzt mal vorschlagen, dass wir zu den Controller 2 wechseln und mal ein bisschen rein gucken, was da auch mal möglich ist. So, jetzt sind wir bei Controller 2. Also der hat auch da verschiedenste Effekte. So, und wir schalten mal auch hier zwischen den Effekten.
Man kann auch hier die Effekte sozusagen farblich verändern oder Richtungen verändern. Man kann auch Effekt in sich selber verändern, dass der komplett neue Effekt daraus entsteht. Also da sind Möglichkeiten wirklich, ich kann die nicht mal jetzt mal in so eine kurze Video alle aufzuzählen und erklären. Es ist einfach viel zu viele und wirklich, das ist intuitiv alles zu bedienen und ganz einfach. Man kann da auch verschiedene Sachen damit einstellen, dass man die Effekte selbst erstellt und dann zur Favoritenliste einfügt und nur diese Effekte in Automatikmodus ablaufen lässt und. Da gibt es wirklich Möglichkeiten, die man gar nicht ausschöpfen kann. Also ich glaube, das ist schon mal verständlich, was die Lampe kann, und die kann echt sehr viel. Man kann die Lampe eigentlich in jeder Räumlichkeit, die man sich so vorstellen kann, aufstellen, und die wird wirklich mit jeder Situation fertig, und man kann damit jede Räumlichkeit in Partyraum verwandeln. Und zwar die Lampe kann das einfach mühelos. Also egal, was das jetzt mal sein sollte, einfach Zimmer zu Hause, ob das jetzt mal Kneipe, Diskothek, Bar und. Egal, wo man es etwas vorstellen kann, die wird immer aufgehen. So, wir machen noch mal ein paar andere Sachen da rein. Also Leute, schreibt mir auch in den Kommentaren, wie ihr die Lampe findet, diese Lichtsäule, ob das jetzt mal wirklich gelungene, schöne Sache ist, auch an die, die Interesse an sowas haben. Also ich produziere quasi solchen Sachen und verkaufe die dementsprechend auch. So, auf diese Stelle will ich mich mal verabschieden und sagen, bis zum nächsten Mal. Also da kommen bestimmt noch mal sehr schöne, interessante Sachen. Schaltet mal einfach abends so auf meinen Kanal und bis nächstes Mal. Ciao.